Mmmmm, Metal-Leute, Zablin hier. Heute geht's mal um ne Sache, die mich eigentlich einfach nur noch verwirrt und zwar Zoopride. Für die, die es nicht wissen, einige Idioten auf Twitter dachten, oh ja, ich steh auf Tiere, das sollte ich mir ja nicht nur irgendwie in die Biografie schreiben, sondern ich sollte auch noch fordern, dass man mich in die LGBT-Community aufnimmt. Die absolute Dummheit schon davon, dass man nicht nur irgendwie weiß, dass man auf Tiere steht und das öffentlich zugibt, sondern dass man auch noch stolz darauf ist und noch fordert, in irgendwelche LGBT-Communities zu kommen. Seid ihr irgendwie hängen geblieben? Hat man euch irgendwie als Kind fallen lassen? Seid ihr ein paar Mal zu oft auf den Kopf gestoßen? Oder was, was ist da falsch? So, nicht nur, dass man weiß, dass man auf Tiere steht und dann auch noch stolz darauf ist, auf Tiere zu stehen. Nein! Man, man, und dann halt auch noch, dass man Tiere ficken will, aber da reden wir nicht drüber. Man ist so noch stolz und shit und will sich dann auch noch anderen Leuten das mitteilen. Man will Leuten mitteilen, dass man darauf steht, Tiere zu ficken. Wie? Wieso? In welcher Form deiner scheiß verfickten Synapsen hat das Sinn gemacht, auf Twitter zu gehen und anderen Leuten zu sagen, oh hey Leute, ich stehe by the way auf Tiere. So, in welcher Situation deines verfickt behinderten und matschigen Gehirns dachtest du, ja, das sollte ich jetzt machen, ich sollte jetzt auf Twitter gehen und der gesamten Welt preisgeben, dass ich einen fucking, was weiß ich, einen scheiß Hund oder so ficken will oder von einem Hund gefickt werden will. What the fuck? So, die absolute fucking Dummheit, die sowas schon ausstrahlt, irgendwie sowas zu machen. Ich hasse diese verfickte Menschheit, von der ich umgeben bin. What the fuck? Ah Gott, ey, es ist seltsam. Ich wollte einfach mal kurz überreden, wie absolut dumm solche Leute sind. Danke fürs Zuhören, ne. Der abonniert mich, disliket mich, enden will diese verfickte Glocke und jetzt wurde von einem Rasen geholt und so, ne. Ja. Gut. Jetzt Ist ja alles. Das ist ja alles.